jetzt 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zehnter. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Hat die Führung übernommen. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Ist jetzt Achter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Neunter. Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Fünfter. Acht Runden hast du noch vor dir. Antonio Falmati Pini. Steht an der Box bereit. OSBS. Steht an der Box bereit. Russell Racing. Steht an der Box bereit. Vanwall. Steht an der Box bereit. Sudamericana. Steht an der Box bereit. Tony Ford. Ist jetzt an der Box. Godiasala Team. Steht an der Box bereit. De Filippis Team. Steht an der Box bereit. Jo Bonnier Team. Steht an der Box bereit. Ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Steht an der Box bereit. Maria Teresa de Filippis. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. noch zu fahren. Sudamericana. Steht an der Box bereit. Zodiac Salas Team. Steht an der Box bereit. Lewis Abbott. Ist jetzt Erster, etwa 25 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Joe Body Ortiz. Steht an der Box bereit. Giorgio Sarlati Team. Steht an der Box bereit. Walker Racing. Steht an der Box bereit. Tom Haas. Steht an der Box bereit. Vanwall. Steht an der Box bereit. hast du noch vor dir. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ken Cavanagh Team. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Scuderia Centro San. Steht an der Box bereit. OSDS. Steht an der Box bereit. OSDS. Steht an der Box bereit. Joe Meyer Team. Steht an der Box bereit. Sarah. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3.